Heya, die Hüte des Bergfeuers, da ist sie im Kopf. Da könnte ja jeder gucken. Meine Fien, das werden wir nicht zulassen. Es ist schon recht unheimlich hier. Was sind das für eckige Geister? Oh, die Gedrängung. Sie kommen mal näher. Hört auf, die dummen Geister. Hey, hört ihr nicht? Kein. Hilfe! Hilfe! Wo ist das für alle? Hilfe! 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 Papa, Hilfe! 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 Ich leuchte, leuchte dir den Weg Ich leuchte, leuchte dir den Weg Er führt über manch schmalen Steg Und wenn das Einhorn für euch tanzt Habt ihr viel Gutes schon gepflanzt Das Einhorn? Ich habe gehört, dass es wieder aufgetaucht ist Immer wenn wir fahren wollen So hat es mir Großmutter erzählt Wann wird es tanzen? Ich werde singen, in Sandkuh klingen Und vielleicht, wenn es euch wertschätzt Dann man es ganz nah sehen kann Glaub an die Fantasie Fühle ihre Energie Öffne das Tor der Zeit Und du siehst ein Stück von der unirgendlichen Zwischen allen Wesen und der guten Macht Zwischen allen Wesen und der guten Macht Geht im Sturm vorbei Da der Himmel auf Und der Regen flogen rein vor der Bank Er sagt, dass wir schon von diesem alten Bund Zwischen allen Wesen und der guten Macht Was ist hier bloß los? Blubblub Alles ist so anders Ich höre böse Stimmen im Wald Meine Bebe schützt mich Denn du hast mit der neuen Herrscherin Das Märchenwaldes zu tun Also Knie nieder Wovon träumst du nachts? Melusina soll vor einer durchgeknallten Junghexe wieder knien? Das ist doch wohl nicht der Mann Und doch ist es Ich werde dir noch beibringt Ein Gebet Was hast du mit ihm gemacht? Ein Geschmere Schweine Alles ist mein Werk Melusina Bald wird er zu meinen Geistern gehören Schweine, nehmt ihn gefangen Oh ja Ihr seid ja so hartherzig Ich will ein Kind mit euch Ihr seid so eklig und schleimig Macht jetzt hin Also einfach mal, komm her Lecker Schweinegrad Du bist verhaftet Ihr steht ja richtig gut zum Futter Quatsch nicht Kann denn nicht jemand sagen, der ich bin? Ja, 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 ja Das Lebenswasser raus Blub, blub Niemals Ich hab Exel gemacht! Geister, Trolle, Schweine, greift sie ein! Kiefer! Ihr seid doch flotte, intelligente Ladies. Das gefällt mir. Ihr könnt meinem Gefolge beitreten. Nun hab ich sehr viel Macht. Der Weihnachtsmann ist auch schon meiner. Malusine ist machtlos. Und ich kann euch alle eure Wünsche erfüllen. Zum Beispiel Rappen. Jetzt weißt du, warum die rechte Hand Frau Holles bist. Euch Mädchen Blubbelub bin ich für meine Quelle jederzeit offenbar. Frau Holle tat gut daran euch zu schicken. Schweinobe, Schweinunke und Schweinbocke. Lieber guter Weihnachtsmann. Schau uns nicht so böse an. Stecke deine Rute ein. Wir wollen immer artig sein. Wer kann diesen treuen Augen schon böse sein? Lernt aus der Geschichte. Ein Haus beim Spiel zu verwenden ist nicht unbedingt was Gutes. Ja, Weihnachtsmann. Aber auf uns! Ja! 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 Ja. Untertitelung des ZDF, 2020